Was macht es mit dir, wenn du ein E-Book schreibst? Worauf darfst du dich dabei einstellen? Und wie fühlt es sich an, wenn es dann veröffentlicht ist? Interessant für dich? Dann bleib jetzt dran. Wenn du mein Video vom 28. April geschaut hast, dann weißt du, dass ich nach fast 10-jähriger Pause mein zweites E-Book zum Thema Selbstcoaching am 27. April dieses Jahres bei Amazon veröffentlicht habe. Und ich kann dir eins sagen, es ist ein Wachstumsprozess. In der Rückschau wurde mir das so richtig deutlich. Beim ersten E-Book habe ich mehr oder weniger drauf losgeschrieben aus einer Inspiration, aus einem inneren Impuls heraus. Beim zweiten E-Book war es irgendwie für mich komplizierter und wirklich mit einem spürbaren inneren Wachstumsprozess verbunden. Lass uns das gemeinsam etwas näher beleuchten, denn möglicherweise hast du ja Ähnliches vor, möchtest auch ein E-Book schreiben oder ein Taschenbuch, wie auch immer. In beide E-Books sind meine umfangreichen Erfahrungen als Seminarleiterin und Coach mit Tausenden von Teilnehmern eingeflossen. Und dennoch war die Herangehensweise beim ersten und beim zweiten E-Book völlig anders. Beim ersten E-Book war mir als allererstes die Struktur klar. Ich hatte eine Botschaft zu übermitteln und hatte vor meinem geistigen Auge eine klare Struktur. Und die habe ich in relativ kurzer Frist, ich glaube, es waren nur 6 oder 8 Wochen, zu Papier gebracht und umgesetzt in das E-Book. Völlig anders war es beim zweiten E-Book. Hier war der erste Federstrich, und es war im wahrsten Sinne des Wortes ein Federstrich, am 5. Januar 2022 und die Veröffentlichung am 27. April dieses Jahres. Also sprich, ein Bogen von 4 Monaten. Lass uns speziell diesen Prozess anschauen. Als erstes brauchst du definitiv einen inneren Drang, irgendein Warum. Und dieses Warum kann ganz unterschiedlich aussehen. Das kann sein, dass du ein Sendungsbewusstsein hast, eine Botschaft übermitteln willst. Und das traf oder trifft für mich zu, sowohl beim ersten als auch beim zweiten E-Book. Dann kann es natürlich sein, du möchtest deine Sichtbarkeit online erhöhen. Auch das ist ein guter Grund. Oder aber du hast ein Produktportfolio und möchtest es um ein E-Book und oder Taschenbuch bereichern. Oder aber du willst ganz schnöde damit Geld verdienen und das ist dein Hauptanreiz dafür. Fakt ist eins, je nach deinem Warum wird sich der Prozess unterschiedlich gestalten. Das ist ein ganz wesentlicher Punkt und zudem gehört dazu, du darfst dir vorher auch Gedanken darüber machen, für wen möchtest du das Ganze denn gestalten. Denn auch davon wird die Art und Weise, wie du dein E-Book aufbaust, abhängen. Der nächste wichtige Punkt, nachdem dir dein Warum klar ist und auch deine Hauptzielgruppe klar ist, du brauchst ein klares Commitment mit dir selbst. Nur so wird es dir gelingen, nicht nur den inneren Drang, den inneren Impuls und deine Idee zu haben, sondern du wirst es auch schaffen, dran zu bleiben. Was heißt denn dranbleiben? Dranbleiben heißt eine Schreibroutine entwickeln. Also sowohl die Art und Weise, wie du vorgehst, aber auch dein
tägliches Commitment, also täglich irgendetwas tun für dein E-Book oder Taschenbuch, sodass es am Ende auch tatsächlich erscheint. Für mich persönlich war dieses Dranbleiben, Fokus halten die größte Herausforderung. Also habe ich mir feste Zeiten jeden Tag vorgenommen, in denen ich ausschließlich etwas für das E-Book tue. Und das musste nicht unbedingt nur der eigentliche Schreibprozess sein, sondern das konnte auch damit zusammenhängen, ich sammle Coverideen oder ich meditiere. Auch das sind alles Aktivitäten, die dem E-Book am Ende ja zugutekommen. Im Gegensatz zum ersten E-Book habe ich hier dem Schreibprozess, dem Fluss vertraut. Das heißt, ich hatte nicht von Anfang an eine klare Struktur, sondern habe den Impulsen vertraut, die ich durch meine Meditation, durch meine Anbindung an mein höheres Selbst erhalten habe. Sei es, dass es um zum Beispiel das Thema und den Blog Selbstliebe ging, dann habe ich zum Thema Selbstliebe geschrieben, was mir einfiel und auffiel. Und es konnte sein, dass ich an einem übernächsten Tag wieder Impulse genau zu diesem Thema hatte. Das heißt, ich habe Themenblöcke gehabt und zu denen habe ich geschrieben. Für mich persönlich ist das mit der Hand schreiben ein wichtiger kreativer Prozess. Das heißt, ich habe von Hand das Buch geschrieben, habe dann über Google Drive das Tool der Sprachaufnahme genutzt und bin danach zu Duden Premium gegangen und habe das Ganze korrigiert, also Korrektur gelesen sozusagen. Und erst am Ende ist in mir die Struktur, das, wie das Buch am Ende aufgebaut sein wird, immer deutlicher in den Vordergrund getreten. Jetzt kann man natürlich sagen, um Gottes Willen, ich bin ein strukturierter Mensch, bei mir muss erst die Struktur stehen. Okay, dann ist es so. Wenn du jemand bist, der kreativ im Fluss lieber ist, dann ist das auch in Ordnung. Ich habe jetzt beide Erfahrungen gesammelt und ich weiß, dass beides gelingt. Etwas passiert unterwegs auf jeden Fall. Niemand hat ein Selbstwertgefühl von 100%, ist zu 100% in der Selbstliebe. Den Mensch muss man mir erstmal zeigen. Und ich gehöre auch nicht dazu. Also, was passiert? Unterwegs treten Selbstzweifel auf. Um Gottes Willen, kannst du das schreiben? Oder aber Tausende von Leuten haben sich zu diesem Thema schon geäußert. Jetzt komme ich daher und will auch noch was zu diesem Thema beitragen. Mit solchen Dingen wirst du dich rumschlagen müssen. Und du wirst eine klare Entscheidung für dich treffen müssen. Ja, auf die Weise, wie ich rangehe und wie ich das Ganze betrachte, hat es noch niemand gemacht, denn jeder Mensch ist einzigartig. So wie ich an dieses Thema rangehe, geht vielleicht niemand weiter heran. Ich werde Menschen damit erreichen und andere, die sich dem Thema ebenfalls widmen, werden ihre Zielgruppe auch erreichen. Das heißt also, hier wächst etwas in deinem Innern und lässt dich am Ende gestärkt und entfaltet auch als E-Book-Autor hervorgehen. Und das ist ein ganz wichtiger Prozess. Und zu guter Letzt technische Themen. Das heißt also diese ganze Formatierung. Ich gebe es zu, ich habe bei YouTube geguckt, wie geht das Formatieren eines E-Books für Amazon und habe das Schritt für Schritt umgesetzt, sei es dieses Inhaltsverzeichnis oder seien es die Links intern im Buch und. Auch das ist ein Thema, was gelöst werden will. Und jetzt kommt der spannende Augenblick, wo der Frosch ins Wasser hüpft. So nennt man das in der Ecke, wo ich herkomme. Der Augenblick,
wo du alles bei Amazon hochlädst, inklusive Cover, und dann darauf wartest, wann wird es veröffentlicht. Du glaubst es kaum, das dauert keine 24 Stunden, da kannst du es bei der Suche auf Amazon finden. Und jetzt ist der Zeitpunkt, dich ein bisschen zu feiern. Genieße den Augenblick. Du hast was Großartiges geleistet und das will gefeiert werden. Beim ersten E-Book habe ich gar nicht wirklich gefeiert, das weiß ich. Ich war einfach nur erschöpft. Aber dieses Mal habe ich mir gedacht, egal wie, es ist geschafft. Ich darf mich jetzt auch mal selber feiern und es genießen, diesen großen Bogen gespannt und auch das Ziel erreicht haben. Ich hoffe, mit diesem Video konnte ich dich inspirieren, wenn du ähnliche Absichten hegst und ein E-Book oder Taschenbuch schreiben möchtest. Ich freue mich über deinen Kommentar, wenn es etwas zu berichten gibt, und wünsche dir eine gute Zeit und viel Erfolg bei deinem Tun. Bis zum nächsten Video. Tschüss.